Du spielst mit zu viel Druck deines Mundstücks, deiner Trompete gegen deine Lippen oder dein Ansatz ist dermaßen verkrampft, also stark angespannt, dass du keine Ausdauer, keinen Klang und keine Höhe bzw. Tiefe hast. Ich zeige dir heute Übungen und gebe meine Gedanken preis, die du benutzen kannst, um auch dein Trompetespielen lockerer zu gestalten. Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video rund ums Trompetespielen. Mein Name ist Nico von Nico Leikam Trompetentraining. Quäkiger Klang, schriller Sound, keine Ausdauer, die Kollegen sind immer noch am Spielen, während du schon am Kämpfen bist, dass du die nächsten Töne noch spielen kannst. Keine Höhe, keine Tiefe, keine Flexibilität. Da könnte man die Latte hier noch 1 Meter weiterführen. Du hast durch dieses feste und forcierte Spiel eigentlich nur Nachteile. Klar, wenn du einen schrillen und durchdringenden Sound möchtest, dann kannst du das natürlich so machen. Punktuell auch so einsetzen. Aber dein reguläres Trompetespiel sollte nicht auf Kraft und Druck aufgebaut sein. Das heißt, wir brauchen Lockerheit, wir brauchen weiche Lippen, wir brauchen weiche Luft, damit wir eben genau diese genannten Punkte verbessern können. Ich zeige dir gerade mal einen Ton, der mit sehr viel Kraft und Druck gespielt ist. Einfach mal ein G1. Klingt quäkig, am Schluss verliere ich auch die Kontrolle, zu viel gedrückt, na klar. Und jetzt spiele ich dir einfach mal dahinter den Ton ohne Druck. Gleiche Lautstärke, wesentlich mehr Volumen im Ton, er klingt schöner, er kann sich viel besser mit den Klangfarben der anderen Blasinstrumente, Streichinstrumente mischen und gibt am Schluss einfach ein wunderbares Klanggebilde, ein wunderbares Klanggemälde. Auch wenn du Solo spielst, sollte es natürlich nicht forciert, schrill und so weiter klingen, außer es steht in der Literatur und wird zum Beispiel mal gefordert. Dann kannst du punktuell darauf zugreifen, aber insgesamt wollen wir natürlich locker, weich spielen. Und jetzt gehen wir zu den Übungen. Das heißt, wenn wir natürlich hier zum Beispiel auf den G1 starten, ist es immer wichtig, dass wir flexibel und weich bleiben. Das heißt, ich suche Kontakt mit meinen Lippen zum Mundstück, allerdings drücke ich nicht. Die Lippen sind geschlossen und dann starte ich den Ton. Merkst du, dass du zu viel Druck hast? Spiel mit beiden Händen und versuche die Trompete so eine Kleinigkeit, das ist nicht viel, wahrscheinlich ist ein Millimeter schon zu viel, nach vorne zu ziehen. Wichtig ist, dass du deine Lippen als Kontaktpunkt zum Mundstück spürst. Allerdings natürlich ganz klar getrennt, die Lippen sitzen am Mundstück und bilden nicht eine zusammengepresste Einheit, sondern die Lippen sind nur dann flexibel, wenn sie das Mundstück bespielen können. Und zwar ausdauernd und weich. Wenn wir jetzt auf dem G1 wieder starten, den nehmen wir heute einfach mal als Ausgangston für unsere Übungen, dann können wir auch eine zweite Übung machen. Und zwar, wir lassen die Intonation fallen, beziehungsweise gehen so grob in Anführungszeichen ins Töne treiben. Töne treiben, da habe ich hier schon mal ein Video gemacht. Und lassen den Ton nach unten fallen. Einfach nach unten fallen lassen. Manchmal ist es mit dem Glissando verbunden, manchmal geht es von G1 auf C1 runter. Wichtig ist immer, dass du reinfühlst, dass deine Lippenmuskulatur locker ist. Üb's auch nicht zu laut, sondern spiel im Mezzo-Piano-Piano-Bereich. Also nicht draufdrücken, weil dann hast du natürlich automatisch wieder Muskulatur, die sich anspannen muss, um eben dem Luftdruck der Kompression entgegenzuwirken. Also nehmen wir Mezzo-Piano, Piano. Jetzt gehen wir in eine dritte Übung rein und zwar kontrolliert lassen wir den Ton nach unten fallen und kehren wieder zurück. Und das gehen wir jetzt chromatisch nach unten, also G, Fis, F, E, S, D, Des, C und machen die Übung. Ich zeige es dir mal, wie das funktioniert. Danach kannst du Pause drücken und die Übung einfach nachspielen. Das wäre eine dritte Übung, mit der du trainieren kannst, den Lippen, den Ansatz eben locker zu bekommen. Wir gehen jetzt noch in eine andere Richtung, nämlich nach oben, das ist ganz klar. Wir wollen natürlich nicht nur nach unten spielen, sondern unseren Tonraum letztendlich auch erweitern. Der erste Schritt wäre, wir spielen von G1 auf C2. Jetzt nicht, dass du drückst oder lauter wirst, sondern du machst so. Mit geschlossenen Lippen. Und versuchst, die Töne hochzubekommen. Die sind von der Intonation natürlich zu tief, das ist ganz klar. Aber wir versuchen ja auch unsere Lippenmuskulatur jetzt locker zu lassen. Das heißt nicht
anzuspannen, damit die Töne von der Intonation da sind, sondern nur, dass die Frequenz eben entsteht und der Ton auf der Trompete kommt. Dass er zu tief ist, ist ganz klar. Wenn wir jetzt etwas lauter werden, dann haben wir etwas mehr Luftgeschwindigkeit. Und die Intonation wird auch besser. Und jetzt kann ich noch ein kleines Quäntchen an Lippenmuskulatur dazu nehmen, damit das C oben auch stimmt. Aber das ist nur minimal und schon verändert sich die Intonation zum Besseren. Der Klang ist besser. Und dementsprechend habe ich natürlich auch diesem forcierten Spiel etwas entgegengewirkt. Das kannst du jetzt trainieren, soweit du eben kommst. Achte aber immer darauf, dass der Hals offen ist, dass die Luft weich fließt und dass die Lippenmuskulatur nicht überanstrengt ist. Du schaffst es auch ohne diese extreme Spannung. Locker bleiben. Du merkst es sofort an deinem Trompetenklang, wenn du es falsch machst. Der muss offen sein, der muss weich sein, der muss rund sein, Glanz haben, wie es bei einer Trompete eben der Fall ist. Oder dunkel sein wie ein Flügelhorn. Sobald du drückst, wird sich der Ton vom Flügelhorn, von deiner Trompete verändern. Er wird enger, er wird dumpfer, eventuell quäkiger, aber definitiv in der hohen Lage schrill. Und das wollen wir nicht. Wenn ich zum Beispiel jetzt nach oben gehe, Naturtonbindungen zum Beispiel, kann ich auch ohne Probleme machen. Die Lippen bespielen das Mundstück. Das heißt, das Mundstück sitzt auf den Lippen und dementsprechend kann ich natürlich hier mit meinen Lippen ohne Probleme das Mundstück bespielen. Das heißt, die Frequenz erhöhen, wenn es nach oben geht. Und das strengt mich in keinster Weise an. Aber nur, wenn ich es natürlich vorher trainiere, wenn ich mir meine Gedanken mache, was muss denn eigentlich passieren, dass dieser Ton auf der Trompete rauskommt? Welche Faktoren sind wichtig? Und da sind wir eben bei diesen Punkten: Luftführung, Lippenposition, Lippenflexibilität vor allem und natürlich ist auch die Zunge dabei. Das heißt, ich mache und dementsprechend die geschlossenen Lippen noch dabei, die dann natürlich so machen. Und dann kann ich ohne Probleme flexibel hochspielen, aber ich kann auch nach unten gehen. Also wenn ich einfach einen Fis dahinter spielen. Das kann ich aber nur, wenn ich locker und weich bin. Das heißt, ich ziehe den Ton nach oben, bin locker, kann den Ton auch ewig aushalten, kann danach aber ohne Probleme ein kleines Fis spielen bzw. Ges spielen. Das geht nur, wenn ich mich nicht totdrücke. Ich kann auch nur 3, 4, 5, 6 Stunden Unterhaltungsmusik spielen, wenn ich locker bin. Sollte ich anfangen, mich totzudrücken, ist nach 2 Stunden der Ansatz weg. Da kann ich Lippenexpander, PEAT, Compression Training System machen, bis ich umfalle. Das wird mir nichts bringen, weil ich einfach zu forciert mit zu viel Kraft die Trompete bespiele. Und dagegen muss man eben antrainieren, damit man locker bleibt. Die Vorteile sind klar auf deiner Seite: besserer Klang, bessere Intonation, bessere Flexibilität, mehr Ausdauer. Das könnte man ewig so weiterführen. Du wirst es merken, sobald der Schalter bei deinem Üben gefallen ist und du merkst, Mensch, es geht ja auch viel leichter ohne diese Kraft, ohne diese brutale Luft, dann wirst du einen unglaublichen Schritt nach vorne machen und auf der Trompete besser spielen können. Dabei wünsche ich dir viel Erfolg. Lass am Ende von diesem Video noch ein Like und ein Abo da, das freut mich immer ganz besonders. Wir sehen uns nächste Woche zu einem neuen Video rund ums Trompete spielen. Bis dahin, ciao, euer Nico.